dafür entsprechend belohnen. Jetzt kommt die letzte Rede dieser heutigen Sitzung. Der Wakil Ala der Tariqa Jadid wird jetzt eine Ansprache halten. Warahmatullahi wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قابل احترام صدر اجلاس معزز سامعین. Lieber Vorsitzender und Zuhörer, so wie Sie es schon bereits gehört haben, wurde ich gebeten, über den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam etwas zu sagen. Allah hat im Koran gesagt: قرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال ونضربها للناس لعلهم يتفكرون. Surah Hashr. In Surah Hashr, Vers 22. Dieser Koran, der auf dich herabgelassen wurde, wenn das auf den Berg runtergekommen wäre, dann wäre es vor Demut in Stücken gefallen. Und wir sagen euch deswegen diese Botschaften, damit ihr an Allah gedenkt und darüber nachdenkt. Und der verheißene Messias sagt dazu: Es gibt niemanden auf der Welt, der ohne die Liebe zu Allah vorankommen kann, solange er nicht zwei Eigenschaften in sich vereint. Erstens, dass er nicht seinen Kopf senkt, und genauso sollte der Mensch von jeglichen Hochmut fern sein und ein einfaches Leben führen. Brüder, Zuhörer, in diesem Vers wurde gesagt, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam der einzigste Person war, die den größten Beispiel dafür gegeben hat, wie man im Demut leben kann. Deswegen wurde auch der heilige Koran auf ihn herabgesandt. Denn er war derjenige gewesen, der so demütig gelebt hat. Er hat so sehr in Demut gelebt, dass er ein ganzes Leben darin vergangen ist. Und er hat die Position bei Allah erlangt, wo die Engel leben. Da sagt der verheißene Messias in einer Kalamate: Den wichtigsten Wissen, den man den Menschen gegeben hat, den vollkommenen Menschen, das weder auf dem Mond zu finden war, noch in der Sonne. Es war nirgendwo auf den Meeren oder auf der Erde zu finden. Das war weder in den Perlen noch in sonst irgendein Schatz oder auch in keinen weltlichen Sachen zu finden war, außer dem Menschen. Und das auch in den wichtigsten und vollkommenen Menschen war, dessen Charakter so hoch und rein war. Das war der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gewesen. Liebe Zuhörer, auf der ganzen Universum hat Allah den reinsten Persönlichkeit zur Welt gebracht, und das war die Persönlichkeit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gewesen, der der Herrscher über zwei Welten ist. Über dem Allah selbst sagt: In Surah Tauba in Vers 123, der verheißene Messias sagt über diesen Eid Folgendes: Mut und
Stolz wird der Allah dem Menschen geben, der unter dem Schutz Allahs kommt und der für die Liebe für seinen Menschen findet. Und unser Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam war von allen Propheten der größte. Und er konnte bei keinem Menschen, also auch die रसूल तुम्हारी तकालीफ को देख नहीं सकता, वो इस पर सख्त गिरा है और इसे हर वक्त इस बात की तड़प लगी रहती है कि तुमको बड़े बड़े मुनाफा पहुंचे। Verehrte Zuhörer, das sind diese Eigenschaften, auf deren Grundlage er diese Bodenständigkeit in sich aufblühen lassen konnte. Und das ist diese Eigenschaft von ihm, dass er seinen Anhängern und den Menschen gesagt hat, dass er kein anderer ist als ein normaler Mensch. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat in seiner Armut die Armut für sich ausgesucht und hat gebetet, dass Allah ihn ewig in diesen armen Menschen halten soll. Und das war diese Bodenständigkeit, auf deren Grundlage er immer gebetet hat und zu den Menschen gesagt hat, zählt mich nicht und gebt mir keine Titel, zählt mich nicht zu den Reichen. Verehrte Zuhörer, auch in seiner Kindheit war er bereits der bodenständigste Mensch und hat Demut für sich ausgesucht. Hazrat Ayman sagte, dass der Prophet sallallahu alaihi wasallam sich über nichts beschwerte. Die Geschichte beweist, dass der Prophet sallallahu alaihi wasallam einer der größten Händler wurde und seine Hochzeit wurde nach dem Willen Gottes durchgeführt und Hazrat Khadija wurde zu seiner Gattin und er hat durch die Hochzeit von Hazrat Khadija große materielle Schätze angeeignet. Jedoch hat er sofort den Wunsch geäußert, dass er diese Schätze unter den Armen verteilen möchte. Und Hazrat Khadija hat mit derselben Demut seinen Wunsch akzeptiert und hat gesagt, so wie Sie es möchten, verteilen Sie es unter den Armen. Genauso hat er sehr, sehr viele Sklaven durch die Hochzeit bekommen. Aber er hat gesagt, es gefällt mir nicht, dass ich meinesgleichen Menschen als Sklaven unter mir halte und hat durch das Einverständnis von seiner Frau eben diese Sklaven auch befreit. Verehrte Zuhörer, entweder wird durch Reichtum, Stolz und Hochmut angeeignet, jedoch hat unser Prophet trotz all diesen materiellen Hab und Gut seine Demut bewahrt. Und liebe Zuhörer, als Hazrat Gabriel dann zum Propheten gekommen ist und ihm dann die Aufgabe auferteilt hat, die Menschheit zu reformen, da hat er gesagt, ich kann nicht lesen und ich habe diesen Wissen nicht. Und bevor man den Prophetentum bekommt, hat er auch wieder seine Demut gezeigt und das war seine Charaktereigenschaft gewesen. Und er ist noch weiter demütig geworden und so demütig, dass noch kein Mensch vor ihm davor so gelebt hat. Demut ist die hohe Eigenschaft, dass selbst wenn man die Möglichkeiten hat, Großartiges zu bewegen, aber trotzdem in Demut lebt. Und da sagt er im Koran, du sollst nicht stolz über die Erde laufen, denn du bist nicht in der Lage, die Erde zu öffnen. Im Hadith wird dann gesagt, in diesem Hadith sagt man, wie man in Wort für Wort das sehen kann, in was für einer Demut der heilige Prophet sein Leben vollbracht hat. In einer seiner Hadith heißt es, höret, ich bin der Geliebte Allahs. Da drin gibt es kein
Zweifel. Und ich werde am jüngsten Tag die Fahne des Glaubens tragen. Und am jüngsten Tag bin ich auch derjenige, der als erstes begnadigt sein wird. Ich werde auch der Erste sein, der die Tür des Paradies anklopfen wird. Und für mich wird die Tür aufgemacht sein wird. Und mit mir werden die Menschen mit mir reingehen. Und ich fühle mich dabei nicht stolz. Ich bin unter den Ersten und unter den Letzten der Beliebteste. Aber trotzdem fühle ich mich nicht stolz dafür. Das war das Leben des heiligen Propheten, obwohl er all diese Eigenschaften hatte und all diese Botschaften bekommen hatte, aber trotzdem im Demut gelebt hat und im Armut, dass man sich das nicht vorstellen kann. Der heilige Prophet sagt, wenn man für Allah dann demütig wird, dann belohnt ihn Allah dafür. Und ob es ein tägliches Nehmen und Geben im Leben ist, als Ehemann, wo man die Pflichten erfüllt, oder als Vater die Pflichten erfüllt, als König der Menschheit oder aus welchem Blick man auch immer den heiligen Propheten sich anschaut, da hat er nie den Demut aufgegeben. Er hat die schönste Religion, den Islam, so sehr mit Demut erfüllt. Und hat und hat in diese Religion so viel Liebe reingeführt und nicht so wie die Mullahs heute den Islam vorführen. Allah sagt im Koran, Sie sind der Mensch, der den höchsten Stand hat. Er hat seine Sahabis so sehr gut erzogen, dass sie selbst ein demütiges Leben eingeschlagen haben. Er hat ein ganz der heilige Prophet hat gesagt, die beste Weise, Allah kennenzulernen, ist dein eigenes Leben. Da hat der heilige Prophet gesagt, das sind nicht eure Taten, die euch in den Paradies bringen. Da haben die Sahabas ihn gefragt, sind nicht auch ihre Taten, die euch zum Propheten ins Paradies bringen? Da hat er gesagt, nein, das ist nicht, sind nicht die Taten, sondern die Demut, die einem ins Paradies bringt. Die Ehefrauen von den heiligen Propheten, wie zum Beispiel Hazrat Aisha radhiyallahu anha, hat gesagt, er hat im Haushalt immer mitgeholfen. Er hat selber die Kleider gewaschen, hat selber den Boden geputzt, er hat den Kamel und die anderen Tiere gefüttert und hat selbst die Einkäufe selber erledigt. Und hat sogar seinen Sklaven, ist er denen zur Hand gegangen. Und wann immer er von seiner Frau gerufen wurde, hat er immer gesagt, er ist da. Und er hat auch die Witwen sehr viel geholfen und Waisenkinder immer unterstützt. Hazrat Hamza sagt, dass Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte die hohe Eigenschaften gehabt, die keine stolzen Menschen in sich tragen. Er hat immer auch die Einladungen von einfachen Leuten akzeptiert und er ist auf Esel bestiegen und hat zu denen gereist. Und einmal hat jemand ihn zum Essen eingeladen und hat ihm nur Fett angeboten und er hat auch das dankend angenommen. Und ein Sahabi sagt, oh geliebter Prophet, allerliebster Prophet. Und da hat der heilige Prophet gesagt, ich bin der Sohn von Abdullah, Allahs Prophet. Ich habe nur die Eigenschaft, die Allah mir die Eigenschaft gegeben hat. Und ihr sollt mir nicht höher stellen, als Allah mich die Position gegeben hat. Ich bin ein einfacher Mensch.
Eines Tages ist ist ein Sahabi mit dem heiligen Propheten zur Moschee gegangen und dabei ist ein Schnürsenkel kaputt gegangen und ich habe mich gebeugt, um diesen Schnürsenkel zu korrigieren. Da hat er gesagt, nein, ich mache das selber. Allah hat ihm all möglichen Reichtümer auf der Welt gegeben, aber das, was er selber davon benutzt hat, dazu hat der heilige Prophet gesagt. Selbst wenn die Straßen von Mekka mit Gold gefüllt werden, das brauche ich nicht. Mir reicht es, wenn ich an einem Tag esse und an einem anderen Tag hungere. Und an dem Tag, wo ich hungere, kann ich an Allah gedenken. Und an dem Tag, wo ich satt werde, kann ich mich bei Allah bedanken und ihm Lob preisen. Das Leben des heiligen Propheten war sehr einfach gewesen. Sein Bett war von Leder gewesen. Und der Kissen da war Streu gewesen. Als er eines Tages krank war, ist Hazrat Abu Bakr Siddiq zu ihm gekommen, dass der König von Persien im so einem weichen Bett und ihr so einen harten Bett schläft. Und da hat der heilige Prophet gesagt, reicht es dir nicht, dass diese ganzen Eigenschaften wir für die Ewigkeit bekommen und nicht hier auf dieser Erde? Und die Menschen, die auf der Erde diese Eigenschaften kriegen, bekommen sie in der Ewigkeit nicht. Und als er eines Tages auf die Reise ging, und hat er ihm gesagt, vergiss uns in die Gebete nicht. Und Hazrat Umar hat gesagt, ich habe mich so sehr gefreut, dass er mich auch für die Gebete gefragt hat. Und als er auf die Straßen von Mekka gelaufen ist, hat er der Alten und Schwachen geholfen, indem er deren Gepäck getragen hat, deren Lasten. Hazrat Abu Bakr sagt, wenn er sich zu jemandem gewandt hat, dann hat er sich komplett zu ihm gewandt und hat immer seine Augen nach unten gehalten. Da hat man immer das Gefühl gehabt, dass er immer auf den Boden guckt. Er ist immer hinter den Sahabas gelaufen. Und wenn er auf irgendwelchen besonderen Stellen gegangen ist, da hat er immer darauf geachtet, dass die auch ihren Platz kriegen. Er ist immer zuerst vorgetreten, um Salam zu sagen. Mekka war seine Lieblingsstadt, das war seine Heimat gewesen. Wo er auch rausgejagt wurde, als er nach 8 Jahren dann zurückgekommen ist. Als Eroberer kam, er hätte mit so einem Glanz und Gloria dort eintreten können, aber nein, er ist dort einfach und demütig in die Stadt wieder zurückgekommen. Die Menschen sind von Weitem gekommen, um zu gucken, wer der Eroberer ist, aber das war ein ganz anderes Bild dort gewesen. Er war nicht auf einem teuren Pferd gewesen, sondern auf einem einfachen Kamel hat er geritten. Und sein Kopf war gesenkt, so dass sein Kopf den Rücken des Kamels berührt hat. Er war dabei gewesen, sich bei Gott zu bedanken. Und seine Zunge war die ganze Zeit dabei gewesen, Allah zu lobpreisen. Liebe Zuhörer, den größten Stolz, den die Menschen haben, ist immer aufgrund von deren Macht. Und wenn die ein Land erobern, dann vernichten sie alles, was in dem Land ist. Deswegen sieht man auch heute, dass die Menschheit heute überall blutet und leidet. Aber als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat ein ganz anderes Beispiel vorgebracht, dass er das größten Demut zu dem Zeitpunkt gezeigt hat, als er den größten Erfolg seines Lebens erhalten hat, nämlich als er Mekka in zurückbekommen hat und erobert hat. Und dort war er demütig gewesen und hat allen Frieden geboten. Als er zu seiner Schwester nach Hause gegangen ist und hat ihn gefragt, wenn du was zu essen hast, dann gib mir. Und da hat man ihm gesagt, dass man nur trockenes Brot hat und da hat er gesagt, dann gib mir einfach das trockene Brot. Da hat der Hazur
dazu gesagt, dass dies war der großartige Eroberer gewesen, der sein einfaches Leben geführt hat und in der größten Zeit seines Lebens, wo er eigentlich das Recht hatte, zu jedem Berg steigen konnte, Allahu Akbar zu sagen, wo er gesagt hätte, Allah ist Allergrößte. Aber Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass in dessen Herzen auch nur ein kleines Stückchen Stolz ist, der wird nicht ins Paradies reinkommen. Und Allah mag überhaupt keinen Stolz. Und seine Gefährten haben ihr ganzes Leben damit verbracht, indem sie den heiligen Propheten nachgeahmt haben. Und in einem Gedicht sagt der verheißene Messias, diejenigen, die sich also sich selbst vernichten, die erreichen die hohen Positionen bei der Erde, unter den Menschen. Um den Stolz in den Menschen zu vernichten, ist es wichtig, dass man Astaghfar sagt und seine Sünden bereut und demütig lebt und die Liebe in dem Herzen erweckt und den Menschen gegenüber demütig kommt und seine guten Eigenschaften als ein Geschenk Gottes ansieht. Der heilige Prophet hat sein Leben so verbracht, dass er der demütigste Person war und wenn jemand zu ihm geschimpft hat, dann hat er ihn mit ganz einfachen Liebe und geantwortet. Im Koran heißt es, und wir haben dich nicht geschickt, außer als eine Gnade für die ganze Menschheit. Im Surah Hajj, Vers 35. Es ist nur ein Geliebter und seid ihm treu und verkündet die gute Botschaft an die Demütigen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat so sehr demütig gelebt, da kann man es auch sehen, wie er zur Hajjul Wida gelebt hat. O Allah, du hast meine Gebete erhört. Du siehst, wie ich lebe. Du kennst meine Geheimnisse und du kennst auch die, die offen liegen. Es ist nichts, was vor dir verborgen liegt. Ich bin ein Bettler vor dir. Ich brauche deine Hilfe und ich brauche deine Unterstützung. Ich bereue meine Sünden und erbitte von dir Hilfe. Mein Kopf ist vor dir gesenkt und meine Tränen fließen vor dir. Und mein ganzer Körper liegt vor dir auf dem Boden. O Allah, sei gnädig mit mir. Und du, der alle Gebete erhörst. Und du bist derjenige, der den besten Preis oder die größte Belohnung jemandem geben kann. Nun möchte ich den Khalifen jetzt zitieren. Als dann der Islam am erfolgreichen war und der heilige Prophet Erfolge im Kriege erzielt hat, da hat er keine Gelder für sich genommen. Er hat sein Leben nicht im Luxus verbracht. Er hat keine Reichtümer für sich genommen, sondern das, was er dort bekommen hat, hat er unter Armen und Waisen und Witwen verteilt. Und sein eigenes Leben hat er einfach gehalten. Er hat nie zu viel gegessen. In dem Gebeten und war der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gewesen, der größte Prophet unter allen war. Die stolzen Menschen, denen hat er den Weg des Demuts gezeigt. Er hat den Unterschied zwischen Armen und Reichen vernichtet. Die Herzen hat er verändert. War das nur so gewesen, dass er nur diesen Botschaft gegeben hat? Nein, er hat sogar sein eigenes Beispiel da vorgebracht.
Er hat selber als demütiges Leben verbracht und hat es gezeigt, dass man so leben kann. Alles, was ich sage, davon tue ich auch ein Beispiel an euch hinterlassen. Alles, was ich sage, da habe ich auch alles in meinem eigenen Beispiel hinterlassen. Möge Allah uns die Kraft geben, dass wir den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam nachahmen können. Mustafa! Mohsen-e insaniyet! Mohsen-e insaniyet! Narae Takbir! Jazakumullah sunul Jaza. Nun endet dieses Ijlas, aber wir werden warten, dass Huzur zu den Frauen kommt und dort seine Ansprache hält. Und in dieser Zeit wird ein Nazam vorgetragen.